Das Büro ist geschlossen! Der Zerflügel ist geschlossen! Gleich! Gleich! Das war aber toll! Wie geht's dir, Kleiner? Du, ähm... Gestattest du mal! Ich mach mir eben einen kleinen Drink! Bingo! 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 Ich hab nichts dagegen, wenn du mich triffst, Frank, aber pass auf den Bacardi auf! Auf die alten Zeiten, mein Freund! Ja!